Halo, guten Tag, meine Damen und Herren. Kita akan lanjut belajar preposition. Sebelum kita lanjut belajar preposition pada kesempatan kali ini, boleh meine Damen und Herren silakan di subscribe channel ini dan likes dan juga boleh di share jika memang alle meinen das kalau kalau channel ini bisa membantu teman-teman dalam belajar berbahasa Jerman. Ya, oke. Mari kita mulai. So, yang akan kita pelajari ya, wir werden heute auf Präposition, wir werden in ya und dann auf, an, in ya, zwischen, nach, an, in, durch, neben, auf, bei. Ya, jadi itu dia. Jadi ada beberapa preposition, baik itu dia menggunakan datif atau menggunakan akusatif. Ya, kita bisa lihat bedanya yang pertama wo sama wohin. Wo yang berwarna coklat, yang wohin berwarna kuning. Wo is Justina? Justina is in der Kirche. In der Kirche. Ya, dari die Kirche berubah jadi der Kirche karena dia datif. Ketika pertanyaannya adalah wo, ya, dia akan berubah menjadi datif. Nomennya akan berubah menjadi datif ketika disambung dengan preposition in. Sedangkan wohin geht Justina, kemana Justina akan pergi? Wohin geht Justina? Justina geht in die Kirche. Lihat perubahannya ketika wohin dia berubah menjadi akusatif. Ya, ketika dia menggunakan geht pergi ke in die Kirche. Jadi akusatif. Nah, seperti ini misalnya wo sitzt Andrea? Sie sitzt auf dem Stuhl. Sie sitzt auf dem Stuhl. Kursi. Der Stuhl. Ya, ketika dia pakai wo, dia duduk di atas kursi auf dem Stuhl, dia menjadi datif. Next, wo hängt das Bild? Di mana build itu menggantung. Ya, di sini dia tanpa subjek. Jadinya tidak ada orang yang menggantung, dia sudah tergantung di sana di tembok, ya. Wo hängt das Bild? Das Bild hängt an der Wand. Dia berubah menjadi datif, die Wand. Sedangkan jika ada orang yang menggantung karena dia jadinya wohin, mein Vater hängt das Bild an die Wand. Die Wand. Tembok. Ya, dia berubah menjadi akusatif. Karena ya, wohin hängt. Ya, wohin hängt mein Vater das Bild. Ya, mein Vater hängt das Bild an die Wand. Das Geschäft. Ya, toko. Das Geschäft. Wo ist Sandra? Sandra ist im Geschäft. In dem Geschäft. Wohin geht Sandra? Sandra geht ins Geschäft. In das Geschäft. Wo und wohin? Wo liegt das Mäppchen? Das Mäppchen liegt in der Schublade. Wo liegt das Mäppchen? Das Mäppchen liegt in der Schublade. Wohin stellst du dein Mäppchen?
Ich stelle mein Mäppchen in die Schublade. Wohin stellst du dein Mäppchen? Ich stelle mein Mäppchen in die Schublade. Wo steht Matthew? Matthew steht zwischen der Büsche. Wo steht Matthew? Matthew steht zwischen der Büsche. Das bedeutet, Matthew ja steht zwischen der Büsche, ja. Und dann wohin läuft Matthew? Matthew läuft zwischen die Büsche. Ja, wo und wohin? Dativ und Akkusativ. Dann jetzt, ich warte meine Mutter am Bahnhof. Petra fährt mit dem Zug nach Berlin. Ja, ich warte meine Mutter am Bahnhof. Ja, Petra fährt mit dem Zug nach Berlin. Ya, jadi kita bisa lihat biasanya kalau Bahnhof dia juga pakai an. Ya. Terus di sini keterangan Petra, Petra dia menggunakan atau berpergian dengan mit plus datif, mit dem Zug ke Berlin. Berlin karena dia kota jadi dia tidak pakai artikel. Du lernst an der Bushaltestelle. Kamu nyender ya di Bushaltestelle. Lernst, du lernst. Wo lernst du? Ich lerne an der Bushaltestelle. Ferdinand fährt mit dem Bus zum Büro. Zu dem. Zu definitif. Ya, kalau zu sudah pasti dia menggunakan datif. Nanti kita akan belajar verben preposition apa saja yang menggunakan datif. Ich lerne Deutsch in der Schule. Ich fahre mit dem Fahrrad in die Schule. Ja, die Schule. Ich lerne Deutsch in der Schule. Ich fahre mit dem Fahrrad in die Schule. Lihat perbedaannya. In der Schule, in die Schule. Pertama karena belajar di kelas, sedangkan yang kedua adalah mengendarai sepeda ke sekolah. Ja, wohin und wo. Wir spielen auf dem Fußballfeld Fußball. Ich laufe durch den Fußballfeld. Durch plus akusatif. Ya, auf bisa jadi dia akusatif, bisa jadi datif, tapi di sini auf itu adalah wo, bermain di lapangan bola. Paul steht neben der Universität. Paul berdiri di samping Universität. Paul steht. Wo steht Paul? Paul steht neben der Universität. Paul studiert Medizin an der Universität Humboldt. Nah, Medizin an der Universität. Studieren sudah pasti dia pakai an der. Ya, ich studiere an der Hochschule Heilbronn. Ich studiere an der Universität Mannheim. Ja, sie studiert Medizin an der Universität Humboldt. Bibliothek. Ich warte auf Sie in der Bibliothek. Ich arbeite bei der Bank. Bei plus Dativ. Die Fabrik. Nah, das ist hier Präposition mit Dativ. Zu, nach, mit, seit, von, aus, bei, gegenüber. Yang tadi Wechselpräposition, ya. Jadi ada Wechselpräposition plus akusatif und datif, ya. Sedangkan ada juga Präposition nur mit akusatif, ya. Dan juga Präposition mit datif. So, hier zum Beispiel. Wir fahren mit dem Auto zum Museum. Mit plus Dativ, zum plus Dativ.
Meine Familie kommt aus Indonesien. Meine Familie kommt aus der Türkei. Aus plus Dativ. Wohin gehen Sie, Herr Müller? Ich gehe ins Landesamt. So, ins, ya, das ist wohin, ya, jadi plus akusatif. Karena dia nicht definitif mit datif, ya. Kalau in itu tidak menggunakan selalu, tidak selalu menggunakan datif. Bisa juga akusatif ketika dia wohin. Die Gitarre liegt im Zimmer. Paul legt die Gitarre ins Zimmer. Nah, beda ya, di gitarre terletak di Zimmer sama Paul menaruh gitar di Zimmer. Dia yang menaruh. Jadi itu akusatif. Ich lege meinen Bleistift auf den Schreibtisch. Saya menaruh pensil saya ya. Jadi karena ich lege meinen Bleistift ada orang yang menaruh auf den Schreibtisch. Auf plus akusatif karena dia wohin. Ich wohne mit meinem Freund oder mit meinen Freunden. Ich gehe heute Abend aus. Der Stuhl ist aus dem Holz. Nah, der Stuhl ist aus dem Holz. Ya, kursi itu berasal dari kayu. Aus dem Holz. Mein Haus liegt gegenüber dem Gebäude. Rumah saya terletak di seberang dari gedung tersebut. Ja, mein Hund ist im Stift. Mein Hund läuft ins Stift. Ich und mein Bruder verstecken zusammen hinter dem Haus. Di belakang rumah. Verstecken, bersembunyi. Ya, ini karena wo. Hinter dem Haus. Das Fenster klebt an der Wand. Ya, jendela itu menempel di dinding. Er sitzt auf dem Sofa. Ich stehe vor dem Park. Ich gehe nach Hause zu Fuß. Er geht in die Schule zu Fuß. So ist das. Sudah terlihat bedanya ya antara akusatif und nominatif auch mit akusatif und datif ketika menggunakan preposition. Ya, so ist das. Kita akan belajar lagi tentang preposition ya setelah ini. Und ich glaube, das ist erstmal alles für diesem Kapitel. Ja, jetzt nächste, wir lernen Possessivpronomen. Vielen Dank und auf Wiedersehen.